der Unauffindbare. Ich gehe viele Nachmittage lang durch das Haus, das mich kennt seit meiner Geburt. Gehe von Zimmer zu Zimmer, von Fenster zu Fenster. Halte Ausschau nach jeder Veränderung am Horizont. Suche stundenlang in allen Zimmern des Hauses nach Dingen, die ich in anderen Häusern verloren habe. Verliere dabei die Zeit aus den Augen. Vergesse zu schlafen. Vergesse darauf, in den Spiegel zu schauen und mein Spiegelbild zu überprüfen. Verlerne die Ungeduld nach und nach, während hinter den Hügeln, die mein Blickfeld begrenzen, jemand an einer großen Kreuzung steht und auf mich wartet. Sommers blüht eine Blumenuhr. An ihr lese ich manchmal am Abend den Stillstand der Zeit ab, manchmal nach Gewittern, nach Regengüssen, das Vergehen der Zeit. Im Herbst gleicht die Blumenuhr einem erblindeten Spiegel, der aufgehängt ist gegenüber dem Himmel. Die Zeit zieht sich unter die Erde und auf die Zifferblätter zurück. Im Blätterfall suche ich sie aufzuspüren und finde nichts als verwelkende Farben, toten Sommer und Wege, die in einer leeren Mitte zusammenlaufen.